So let's start with a little discussion of what people are frightened of and what they should be frightened of. Wir werden jetzt mal diskutieren, das, wovor Menschen Angst haben und wovor man auch Angst haben sollte. I had a colleague in Holland who did a study of some of the nations in Europe to see which countries have which fears. Hat einen Kollegen in Holland, der eine Studie gemacht hat darüber, in welchen Ländern in Europa die Leute vor was Angst haben. So in England we're terrified of measles. In Holland they're terrified of mumps. In England haben sie große Angst vor Masern, in Holland vor Mumps. And other countries terrified of fevers. Und andere haben große Angst vor hohem Fieber. So different people have different fears. And in my opinion, all of these fears are completely unfounded. Und seiner Meinung nach sind diese Ängste eigentlich alle unnötig. That none of these things are really especially dangerous. Findet, dass diese Sachen nicht besonders gefährlich sind. And in fact, the most dangerous thing you can do is to immunize your child. Findet, das Schlimmste, was man tun kann, ist, sein Kind zu immunisieren. And so that you don't just think that I'm a rabid, well, so somebody with a single opinion on this. There's a lot of evidence to back this up. Also möchte nicht, dass ihr denkt, dass er da tollwütig ist in Bezug auf das Thema. Es gibt ziemlich viele Beweise dafür, dass das wirklich so ist. And first of all, I have to say in the connection with immunizations is that there's no evidence that they work. Es gibt keinerlei Beweise dafür, dass Impfungen wirklich wirken. There's a lot of publicity saying that they work, but there's no actual hard evidence showing that they work in developed countries. Es gibt viel Publicity, oder Öffentlichkeitsarbeit, die sagt, dass sie wirken, aber es gibt wenig harte Beweise dafür. In fact, I should say that the little evidence that there is, the little objective evidence there is, shows it doesn't do anything. At best, it doesn't do anything. Die paar wirklichen Beweise, die es gibt, die zeigen eigentlich nur, dass es gar nichts macht. Also im besten Fall macht es gar nichts. I've only ever seen one reliable follow-up study, and that was in Holland, where they did a test for the BCG, the tuberculosis immunization. They did a test in 1956. Hat nur eine ernstzunehmende Follow-up-Studie gesehen aus Holland. Und zwar ging es da um die BCG-Impfung, die Tuberkulose-Impfung. Now, in 1956, there was still some TB around. And they did like a huge study with like millions of people to see whether the BCG was effective or not. Das war 1956, da gab es noch viel Tuberkulose und da haben sie eben diese Follow-up-Studie gemacht, um zu sehen, ob diese Impfung wirklich wirkt. And so they had a study group of 1 million and another group of who were immunized, another group who weren't immunized, and they found no difference at all. Also es gab zwei Probandengruppen, und zwar richtig große, bis zu 1 Million. Und also eine Gruppe, die eben geimpft war und eine, die nicht geimpft war, und es gab keinerlei Unterschied zwischen diesen beiden Gruppen. And the other thing you should know is that the longest follow-up study has been done for immunizations is 1 month. They've never followed it up for more than 1 month. Also die Follow-up-Studie mit dem größten Zeitraum, wo sie es dann hinterher geprüft haben, ist 1 Monat. Das heißt, sie haben nie eine Follow-up-Studie über einen größeren Zeitraum als 1 Monat gemacht. So the truth is that actually nobody knows whether they work or they don't. Die Wahrheit ist, dass keiner wirklich weiß, ob diese Krankheiten wirken oder nicht wirken, die Impfungen wirken oder nicht wirken. However, there's some information which you might like to know, and I'll just show some of it on the screen if I can get this working. Well, here is the mortality due to measles in England and Wales. Das ist die Mortalität durch Masern in England und Wales. And you see, they were right to fear it at one time, but the deaths per 100,000 were high.
but they've diminished to virtually nothing by 1987, when mass immunisation was brought in. So it wasn't even a dangerous disease at that time. That's 67. Sorry, 67. Okay. Yeah, 67. Okay, Yes. and it was down before that already. Yeah, Ja, absolutely. genau. Also ihr seht hier eben diese Mortalitätsrate, ihr seht, dass die Leute recht hatten, wenn sie Angst vor dieser Krankheit hatten, früher, aber zu dem Zeitpunkt, wo die Masernimpfung eingeführt wurde, 1967, seht ihr, dass es eigentlich schon 10 Jahre oder mehr als 10 Jahre gegen Null war, die Mortalitätsrate.